Butterbrötchen heißt euch herzlichst willkommen zu einer neuen Folge und zwar habe ich für euch eine richtig coole Reisvariante vorbereitet, nämlich Kalam Polo auf Persisch. Das ist Reis mit Weißkohl, Linsen und Möhren. Let's start it! Zuerst den Reis in Wasser einlegen und salzen, dann den Weißkohl, die Möhren und die Zwiebeln in feine Streifen schneiden. Die Linsen in einem Topf mit Wasser auf hoher Hitze einmal aufkochen und dann wieder auf die mittlere runterdrehen und gar köcheln lassen. Parallel können wir dann in dieser Zwischenzeit, solange die Linsen gar werden, die Zwiebeln goldbraun anrösten. Sobald die Zwiebeln goldbraun angeröstet sind, geben wir den Kurkuma dazu und anschließend die gestifteten Möhren. Hier die Linsen nicht vergessen abzusieben, sobald sie gar sind und dann machen wir weiter mit unserer Mischung, zu der wir den Weißkohl dazugeben und unterrühren. In der Zwischenzeit habe ich meinen Reisbiss festgekocht. Dazu gibt es ein separates Video, wie ihr den Reis zubereitet. Und dann habe ich zu der Mischung die restlichen Gewürze dazugegeben, untergerührt und zu guter letzt die Linsen. Wir nehmen uns einen großen Topf, in dessen Boden wir unten eine Öl-Wassermischung geben und dann darauf den Reis mit der Kohlmischung anfangen zu schichten. Zu guter letzt geben wir dann unsere berühmten Löcher in den Reis, damit das schön ziehen kann, umhüllen den Deckel mit einem sauberen Küchentuch und lassen das Ganze für eine halbe Stunde auf mittlerer Stufe gar ziehen. Serviert habe ich zu dem Reis einen Salat Shirazi, den ich euch schon mal gezeigt habe und das oben verlinken werde und Torshi. Dazu kommt dann in naher Zukunft auch mal ein separates Video online. Freunde, das war mein bombastischer Protein-Kohlreis. Die genauen Mengenangaben wie immer unten in der Infobox. Lasst mir einen Daumen hoch da, kommentiert fleißig. Wenn ihr nachgekocht habt oder euch das Video gefallen hat, lasst es mich wissen. Ansonsten abonniert meinen Kanal, empfiehlt mich weiter und genießt die schöne Sommerzeit. Tschüss! Musik Musik Musik